Hallo meine Lieben, ich bin euch schon seit einiger Zeit noch etwas schuldig und zwar geht es um Procreate. Da gab es, ich glaube es war letzten Oktober, einen neuen Release, der hieß 5.2 und da gab es zwei hauptsächliche Schwerpunktthemen. Eines davon ist 3D. Und ich wollte euch einfach nicht nur zeigen, was dann neu dabei ist, sondern euch halt einfach auch eine Möglichkeit zeigen, wie ihr das oder wie wir das als Bastler auch verwenden können oder wo es sinnvoll ist. Und dazu geht es im heutigen Video. Mehr dazu seht ihr gleich nach dem Intro. Bei den Neuerungen mit dem Release 5.2 gab es zwei Hauptthemen. Eines war das 3D-Zeichnen und das andere ist die Accessibility oder die Bedienbarkeit. Wenn ihr gucken wollt, was alles dabei war mit dem neuen Release, könnt ihr hier auf Hilfe gehen, dann könnt ihr auf Neuerungen gehen und da wird es euch so ein bisschen gezeigt, was da alles drin ist. Oder was ihr auch machen könnt, ihr habt hier das Procreate Handbuch und wenn ihr da ganz runter geht, habt ihr hier Discover What's New und da wird euch das alles auch nochmal angezeigt, was quasi neu ist. Vom iPad her, ich habe das iPad Pro, das 12,9 Zoll 5. Generation, von dem her, und ich habe 2 Tera Speicher, von dem her müsst ihr mit den ganzen 3D-Funktionen so ein bisschen gucken, was ihr für ein iPad habt. Ich habe mal geguckt, hier Systemvoraussetzungen und da steht, auf diesem iPad läuft Procreate, eben 12,9 Inch iPad Pro. 1. bis 5. Generation, das 11 Inch iPad Pro, 1. bis 3. Generation, 10,5 Inch iPad Pro, 9,7 Inch iPad Pro, iPad 5. bis 9. Generation, iPad Mini 5. bis 6. 5. und 6. Generation, iPad Mini 4 und iPad Air 3. und 4. Generation. Ne? Das ist so das, was ich hier sehe. Die Neuerung, wenn ihr im App Store hier auf Procreate geht, bei mir steht jetzt nur öffnen, wenn ihr den neuesten Release noch nicht installiert habt, dann würde hier stehen aktualisieren, dann könnt ihr da drauf drücken und dann wird das Ganze quasi, dann bekommt ihr den Update über. Eines, was neu ist, ist, dass ihr quasi wie PDFs importieren könnt. Das heißt, ich hatte dieses Dokument hier. Das ist ein mehrseitiges Coloring Book oder Malbuch, so heißt es auf Deutsch, mit ganz vielen verschiedenen Motiven. Und ihr seht, hier werden einfach die Ebenen angelegt und ich kann hier unten wunderbar mit der Leiste durch das Buch durchgehen und habe hier meine unterschiedlichen Motive. Das heißt, ihr könnt eben jetzt auch mit mehrseitigen Dokumenten arbeiten und es ist nicht immer nur eine Seite. Dann haben wir bei den Pinseln Neuerungen. Da gibt es neu nämlich die Materialien. Hier. Die sind eigentlich, kommen zusammen mit dem 3D-Zeichnen, aber ihr seht, die stehen auch fürs normale Zeichnen quasi zur Verfügung, nicht nur 3D, wo ihr dickes Haar, feines Haar, Phono, Holz, ne, alles solche Sachen, die stehen neu zur Verfügung, die könnt ihr zum Zeichnen verwenden. Dann, wenn ich jetzt, ihr habt vorhin gesehen, ich war bei den neuen Pinseln von BJ Dell drin, er hat so Fellpinsel neu. Und jetzt habt ihr hier oben neu kürzlich verwendet. Das heißt, ich kann hier drauf gehen und dann seht ihr die Pinsel, die ich zuletzt verwendet habe. Die werden hier aufgelistet und so kann ich wunderbar immer wieder zu denen zurückspringen, die ich gerade verwendet habe. Neu könnt ihr aber auch, wenn ihr
so rüber streicht, gibt es ein Suchen. Und da zum Beispiel, wenn ich auf Suchen gehe, dann wird mir angezeigt, wo genau das drin ist. Das ist jetzt gerade per Zufall die oberste Kategorie, aber wenn ich irgendetwas nehmen würde, was weiter unten ist, dann würde das einfach blau markiert, in welcher Pinselsammlung das drin ist. Zudem kann ich es pinnen. Das heißt, hier macht es jetzt nicht so wirklich Sinn. Moment. Lösen. Eines oder Pinsel, die ich sehr oft verwende, sind hier die von BJ Dell, den Standard Inka. Und jetzt sollte der eigentlich in kürzlich verwendet drin sein, genau. Und jetzt kann ich hier sagen Pinnen. Und egal welchen Pinsel ich jetzt verwende, die mit den Sternen sind immer zu oberst. Ne? Also so könnt ihr die Pinsel, die ihr am meisten verwendet, die hier als Favoriten hinterlegen. Was bei den Pinseln auch neu ist, ich gehe hier kurz rein, ist, dass ihr Materialien habt. Das heißt, ihr könnt pro Pinsel festlegen, die Metallic, wie stark das ist und die Rauheit. Das seht ihr nachher beim 3D-Zeichnen noch. Plus, ihr habt hier Stabilisierung. Und da hatten wir bis jetzt einfach dieses Streamline. Und neu gibt es noch Stabilisierung und Bewegungsfilterung. Das heißt, wenn ich jetzt hier, der ist ja Streamline schon so angelegt, dass er nicht so sehr das Zittern übernimmt. So würde das aussehen ohne. Wenn ich das Streamline komplett runter mache, dann sieht man halt wirklich die ganzen Handbewegungen. Und ich kann aber hier bei der Stabilisierung hochgehen, dann seht ihr, das wird, bis es fast gerade wird. Also auch da habe ich neu die Möglichkeit, dass eben, wenn ich gerade so ein bisschen zittrige Hände habe, ich trotzdem schön zeichnen kann und so schöne Linien erstellen kann. Das andere, was ihr neu machen könnt, ihr habt ja hier drüben die Dicke von den Pinseln und die Transparenz. Und bei den Bildern ist es ja meistens so, dass die Außenlinien, also zumindest bei den Bildern hier, es ist ja so, dass die Außenlinien jeweils fetter sind und die Innenlinien immer so ein bisschen weniger dick sind. Und wenn man da am Zeichnen ist, verschiebt man ja die immer wieder. Und wenn ich da konstant bleiben will, dann kann ich das einfach so machen. Ich versuche jetzt kurz die Dicke rauszufinden, mit der ich hier gezeichnet hatte. In etwa so. Das heißt, wenn ich jetzt immer will, dass, wenn ich Außenlinie zeichne, diese Dicke übernommen wird, kann ich neu hier drauf gehen, ein Plus machen und dann wird es so wie markiert. Das heißt, ich kann jetzt auch noch gucken, wie die dünnen Linien, die Innenlinien, das war definitiv zu dünn. Immer noch. Das ist so in etwa das. Das heißt, ich kann auch hier sagen Plus. Und jetzt egal, wo ich hingehe, ihr seht, ich habe immer noch diese beiden Markierungen. Das heißt, ich kann immer wieder einfach zurückspringen und dann bin ich wieder genau bei der gleichen Dicke und kann so mit diesen beiden Dicken von den Pinseln schön immer gleichmäßig arbeiten. Dasselbe könnt ihr nicht nur mit eben der Dicke von den Linien machen, sondern eben auch mit der Deckkraft. Und je könnt ihr da 4 Markierungen machen. Und das natürlich nicht nur für die Pinsel, sondern auch für den Wischfinger und für den Radiergummi. Und aufheben könnt ihr die wieder, wenn ihr wieder drauf drückt, auf das Minus und dann ist es weg. Ne? Dann auch bei den Farben gibt es Neuerungen und ich war ganz ehrlich gesagt bis jetzt, es gab so ein paar, die gesagt haben, bei mir wird der Verlauf nicht angezeigt. Und ich dachte mir, das kann ja nicht sein. Ich habe ja nichts Spezielles eingestellt. Aber tatsächlich war das so, dass bei den kleineren iPads
das bisher nicht eingestellt oder nicht zur Verfügung stand und neu habt ihr das auch da. Das heißt, diejenigen, die das bis jetzt nicht gesehen haben, die wird es freuen, weil jetzt wird der Verlauf hier auch angezeigt bei allen. Und bei den Paletten gibt es auch eine Neuerung. Ihr seht hier, wir haben diese kleinen Felder bis jetzt gehabt und neu gibt es auch Karten, wo das in einer Größe angezeigt wird und automatisch wird hier textlich dargestellt, eben was es für eine Farbe ist, aber ich kann das immer noch ändern. Ne? Und die Bezeichnung wählen, die für mich stimmt. Ne? Das ist eine Möglichkeit. Und da auch bei diesen Paletten oder bei den Karten könnt ihr, wenn ihr irgendeine andere Farbe habt, könnt ihr die genau gleich hinzufügen. Ist nicht immer ganz akkurat mit der Bezeichnung, das ist definitiv kein Rot, sondern ein Rosa, aber eben wie gesagt, na, da könnt ihr das ganz einfach ändern. Ja, dann haben wir das. So viel zu den Farben. Dann haben wir bei den Anpassungen auch noch Neuerungen. Da war es vorher so, dass ihr bei jedem Eintrag zuerst immer noch auswählen musstet, will ich es auf der ganzen Ebene oder will ich es nur mit dem Pinsel beeinflussen. Das ist hier als Zwischenstufe weggefallen. Ich kann direkt auf die Gaußsche Unschärfe gehen und jetzt eigentlich schon sagen, ne, hier mach eine Gaußsche Unschärfe. Ihr könnt aber immer noch sagen, ne, hier Ebene oder Pencil, also Stift. Ne? Da könnt ihr immer noch auswählen, aber per se, also für mich ist es ziemlich bequem, weil ich arbeite meistens mit diesen Funktionen auf der Ebene und nicht mit dem Pencil. Dann ne, muss man da nicht noch diesen Zwischenschritt machen, sondern kann direkt das einfach anwenden. Was neu auch ist, ihr seht, bei mir ist es alles ziemlich klein, was jeweils, wenn ich Videos mache, nicht zwingend bequem ist. Von den Bedienungshilfen her gibt es auch eine Änderung. Ich bin hier bei den Einstellungen auf meinem iPad, Bedienungshilfen, da Anzeige- und Textgröße und dann hier größere Text. Und da kann ich jetzt zum Beispiel größer gehen. Bisher war das aber so, dass das zwar hier auf dem iPad übernommen wurde, aber in Procreate selber wurde das nicht übernommen. Und neu seht ihr, dass das definitiv alles größer geworden ist. Würde jetzt für mich sehr wahrscheinlich nicht ganz so groß gehen. Ich bin in der Regel hier gerne so in der Mitte. Und dann sieht das Ganze so aus. Na, das könnt ihr euch so einstellen, wie das für euch am besten passt. Na, da könnt ihr auch über das Menü zugreifen. Hier, wenn ihr auf Aktion geht, Hilfe, dann habt ihr erweiterte Einstellungen und da seht ihr dann eben auch für Procreate, was für Möglichkeiten ihr hier habt. Da könnt ihr zum Beispiel euch ein separates Fenster anzeigen lassen mit den Touch-Gesten oder Single-Touch-Gesten, wenn ihr nicht mit beiden Händen arbeiten könnt. Mitteilung mit den Farbbeschreibungen, Feedbacktöne und auch einen Tippassistent, Unterstützung. Ne? Das gibt es auch. Also da könnt ihr noch weitere Bedienungshilfen einstellen. Was auch neu ist, ist, dass ihr mehr Ebenen zur Verfügung habt. Wenn wir hier zum Beispiel jetzt bei dem, was ich verwendet habe, auf die Aktion gehe, Leinwand und dann sage Leinwanddaten, dann seht ihr von der Abmessung her, ich habe 2048 Pixel mal 2048 Pixel, habe eine DPI von 132 und bei den Ebenen bin ich jetzt auf 444 Ebenen. Also wenn ihr mit der Anzahl nicht klarkommt, dann weiß ich auch nicht. Ne? Also da sollte sich auch was getan haben bei euch. Und wundert euch nicht, wenn ihr jetzt ein älteres iPad habt und nicht dieselbe Anzahl, wie ich euch jetzt gerade gezeigt habe. Das ist abhängig von eurem iPad, ne, was ihr da an Speicher zur Verfügung habt.
aber eben es sollte auf jeden Fall besser sein, als das vorher der Fall war. So, das war so im Überblick das, was sich geändert hat von der Accessibility mit den Bedienungshilfen. Und jetzt gehen wir ins 3D-Zeichnen rein. Und wenn ich sage, ihr könnt neu zeichnen, ist es nicht so, dass ihr 3D-Modelle zeichnen könnt, sondern ihr könnt 3D-Modelle nehmen und die quasi anfärben. Ne? Das hier zum Beispiel ist eine Vase mit einem Motiv, was ich da drauf gemacht habe. Und jetzt denkt ihr euch vielleicht, ne, ist ja spaßig, hier so ein paar 3D-Modelle anzufärben oder meine Motive da drauf zu machen, aber was bringt mir das? Und da habe ich mir Folgendes überlegt. Es ist ja so, dass wir, ne, zum Beispiel, wenn wir Tassen bedrucken, dann möchten wir ja gerne gucken, wie das Ganze aussieht. Und vielleicht hat auch ein Freund, Freundin, irgendjemand aus der Familie eine Idee, kann sich das aber nicht so ganz vorstellen, weil das geht ja nicht nur mit Tassen, sondern auch mit T-Shirts oder solchen Sachen. Und dann könnt ihr eben solche 3D-Modelle nehmen, das Design drauf machen und dann habt ihr eine gute Visualisierung davon, wie das aussieht. Und das könnt ihr auch dann so fotografieren, dass es irgendwo draufsteht. Das ist jetzt zum Beispiel mein Esstisch zu Hause, wo ich die Dose draufgestellt habe in der AR, Augmented Reality. Das heißt, das ringsherum ist echt, die Dose ist nicht echt, aber, ich weiß nicht, ob ihr es seht, aber die wirft hier sogar einen Schatten und hat festgestellt, dass die Lichtquelle von der Seite kommt. Deshalb wurde das hier in den Schatten gestellt. Und das Schöne ist halt einfach, man könnte jetzt auch sagen, ich kann ja auch einfach ein T-Shirt, was auf dem Tisch liegt, nehmen und da ein Bild drauf machen, ein bisschen Photoshoppen, das geht auch. Mit den 3D-Modellen ist es halt einfach so, dass sämtliche Unebenheiten, ein T-Shirt wirft ja auch Falten und wenn ihr da ein quasi 2D-Bild drauf macht, dann merkt man das halt einfach, dass es nicht echt ist. Wenn ihr hier guckt, die Vase hat ja solche Unebenheiten und mit den Modellen ist es halt einfach so, ihr könnt das Bild drauf machen und diese Unebenheiten sind weiterhin vorhanden. Das heißt, es sieht wirklich so aus, als ob diese Vase hier echt wäre. Die gibt es aber in echt nicht, sondern das ist wirklich nur ein Bild davon, wo ich ein Bild oben drauf gemacht habe, um mal zu gucken, wie das aussieht. Das heißt, für solche Visualisierungen ist es ganz cool. Und das andere Thema jetzt für die zum Beispiel einen Online-Shop haben, solche Sachen dann auch verkaufen. Betriebswirtschaftlich gesehen macht es ja irgendwie Sinn, wenn man versucht, seine Kosten klein zu halten. Und natürlich erst dann zu produzieren, wenn ich auch erst eine Nachfrage habe. Und das heißt, ich versuche möglichst wenig schon vorzuproduzieren, sondern erst eben, wenn ich eine Anfrage bekomme, produziere ich das, was ich dann verkaufen kann. Aber damit die Leute ja wissen, was sie kaufen können, brauchen sie ja ein Foto davon. Irgendein Bild, damit sie auch sehen, was sie denn kaufen. Nehmen wir jetzt mal an, ihr habt irgendwie ein T-Shirt in 5 Farben, wo ihr ein Motiv drauf machen wollt und das anbieten wollt. Das heißt, ihr müsstet alle 5 T-Shirts einmal produzieren, damit ihr dann ein Foto davon machen könnt und habt die 5 T-Shirts und wisst nicht, könnt ihr die dann irgendwo verkaufen. Und das eigentlich quasi mit allen Produkten. Und da hilft es halt einfach, weil ihr könnt auch 3D-Modelle von T-Shirts nehmen, das T-Shirt unterschiedlich einfärben und dann ein Bild von einem Motiv drauf machen und davon einen Printscreen machen und dann habt ihr das Bild davon, was relativ echt aussieht, was ihr dann zum Beispiel auf eurer Homepage verwenden könntet. Und hier seht ihr zum Beispiel, ich habe dieses Bild, dieses Bild, dieses Bild und wollte da mal gucken, wie sieht es denn auf eine Tasse aus. Da habe ich hier den kleinen Hasen auf die Tasse gemacht, auch hier diesen und dieses und so sehe ich relativ gut, wie das dann aussieht. Das sind jetzt nur die Fotos davon. Wenn ich hier jetzt aber reingehe in Procreate,
dann seht ihr, ne, wie diese Tasse aussieht. Und das eben nicht nur, na, das würdet ihr mit dem Bild nicht hinbekommen, dass ihr das schön auf die Rundung anpassen könnt mit 2D. Und der andere Vorteil ist, ihr könnt dem Material halt einfach sagen, ne, soll es reflektierend sein, soll es matt sein, ne? Ihr könnt die Belichtung einstellen, ihr könnt den Hintergrund einstellen, so dass das dann relativ realistisch aussieht. Und was ihr auch machen könnt, sind solche TIFFs, wo quasi, das ist jetzt quasi ein Bouncing, also hin und her. Es gibt aber auch solche, die so auf einem Drehteller quasi gehen, so dass ihr eine schöne 360 Grad Ansicht bekommt, wie das dann aussieht. Ne? Auch das eine Möglichkeit. So viel mal zum Hintergrund, warum ich denke, dass sowas durchaus sinnvoll sein kann. Abgesehen, dass es Spaß macht, solche Sachen anzufärben. Jetzt, wenn ihr den neuen Release installiert habt, aber die hier nicht seht, dann habt ihr die ganz einfach noch nicht hochgeladen. Und zwar, die Tasse müsst ihr ignorieren, die ist nicht mehr dabei, sondern ihr habt hier ein Surfbrett, ihr habt eine Getränkedose, eine Gitarre, eben die Vase, einen Rollschuh, eine Brille, ein Skateboard und einen Motorradhelm. Das sind die Modelle, die ihr bekommt. Und da könnt ihr, einfach egal in was für ein Dokument ihr da drin seid, hier auf die Aktion gehen, auf die Hilfe. Und dann bei den Neuerungen habt ihr hier als allererstes gleich dieses Modellpaket. Wenn ihr da drauf drückt, dann werden die geladen. Ich mache das jetzt nicht, weil ich die schon habe. Und dann habt ihr die zur Verfügung. Ich mache das jeweils so, dass ich Kopien erstelle und dann die bearbeite. Und dann nehmen wir jetzt einfach mal hier die Getränkedose, sage duplizieren. Dann habe ich 2 davon und dann nehme ich mal die. So, dann haben wir hier, ne, eine Dose, die einen Boden hat, einen Körper und dann oben den Deckel und diese Öffnung. Und genauso ist es auch in den Ebenen enthalten. Das heißt, ich habe quasi den Oberteil, diesen kleinen Henkel, um die Dose zu öffnen, und dann habt ihr die Dose selber. Um das anzufärben, tippt ihr es einfach einmal an. Ne? Jetzt ist die Dose aktiviert, also der Körper ringsherum. Wenn ich hier diesen Teil bemalen will, tippe ich den an oder den. Aber eben, ich will hier das, was im Moment weiß ist. Das Navigieren, da gewöhnt ihr euch daran. Es ist mit dem einen Finger dreht ihr, mit 2 Fingern könnt ihr größer, kleiner machen, und wenn ihr mit 2 Fingern drauf bleibt, könnt ihr die Dose so verschieben. Jetzt könnte ich eben mit einem Pinsel, eigentlich egal welchem, könnte ich hier die Dose anfärben. Jetzt ist es aber nur die Seite, die ich sehe. Das heißt, wenn ich die jetzt drehe, dann hört das hier auf und dann kann ich hier, ne, weitermachen, noch ein bisschen weitermachen, bis ich dann quasi ringsherum bin. Wenn ihr etwas von unten bemalen möchtet, ne, dann müsst ihr die so drehen. Und wenn ihr hier oben etwas bemalen wollt, ne, dann würdet ihr das so machen. So könnt ihr eine Dose anmalen oder mit einem Pinsel. Ihr könnt mit einem Wischfinger arbeiten, ihr könnt mit einem Radiergummi arbeiten. Und ihr seht jetzt hier, ne, das ist diese Base Layer von der Dose selber. Die anderen Base Layer, da hat sich nichts geändert.
Was zusätzlich bei dem Layer vorhanden ist, ist nicht nur die Farbe, sondern ihr habt auch die Rauheit und ob es metallic ist oder nicht. Hier arbeiten wir mit Farbe, bei Rauheit und Metallic arbeiten wir mit Schwarz oder Weiß oder Graustufen. Und zwar ist es bei der Rauheit so, wenn ich bin hier jetzt auf Schwarz. Ihr seht, hier hat es eine Lichtreflexion. Wenn ich da jetzt mit dem Pinsel drüber gehe, kurz einen auswählen, der ein bisschen mehr Sinn macht. Dann wird das Ganze rauer und durch das Rauere reflektiert das natürlich auch weniger. Beim Metallic ist es genau unterschiedlich. Wenn es schwarz ist, dann ist es metallischer. Das ist schwierig zu erkennen. Ich mache es mal kurz auf weiß. Na, jetzt seht ihr, ist es definitiv eine Metalldose. Hier der Unterschied. Hier ist es metallisch eingefärbt, hier ist es mit schwarz eingefärbt. So kann ich das wieder rückgängig machen. Das heißt, ich kann mit schwarz oder weiß das eben verändern. Jetzt seht ihr zum Beispiel, der Boden hat jetzt nicht mehr diesen Metall-Touch. Wenn ich es wieder rückgängig mache, habe ich eben genau diesen Metall-Touch. Was ihr neu eben auch habt, sind die Materialpinsel. Die habe ich euch vorhin schon gezeigt. Waren wir hier Materialien und die könnt ihr natürlich auch verwenden, um da drauf zu zeichnen. Kurz die Dose, dann mache ich eine neue Ebene. Dann nehmen wir eine andere Farbe, damit es ein bisschen mehr auffällt. Ihr seht, so könnte ich zum Beispiel noch ein weiteres Muster dazugeben. Sieht jetzt extrem wild aus. Soll auch nur beispielhaft sein. Einfach, dass ihr seht, ihr könnt hier mit egal welchem Pinsel da drauf zeichnen. Jetzt ist es ja wahrscheinlich nicht das, was ihr wissen wolltet, sondern mehr das, was ich vorhin gezeigt habe mit den Bildern. Das heißt, wie kann ich jetzt, wenn ich sowas habe, ein Bild von mir da drauf machen? Und da könnt ihr einfügen, Foto einfügen. Dann nehme ich hier mal meinen Wichtel und das sieht jetzt ein bisschen komisch aus. Es ist extrem klein. Ich kann bei Erweitert den noch größer machen. Versuchen den so ein bisschen zu platzieren und die Wölbung, aber ich finde es schwierig, ganz ehrlich gesagt, weil selbst wenn ihr euch das anguckt, der hört dann hier einfach auf. Also ich habe das, als ich das zum ersten Mal ausprobiert habe, dachte ich so, das ist es jetzt nicht so wirklich für mich. Von dem her machen wir das rückgängig. Was ich jeweils mache, ist, ich füge eine neue Ebene ein. Und dann gehe ich hier oben auf die Aktionen, da habt ihr neu ein 3D und da habt ihr ein 2D-Texturen einblenden. Da gehe ich drauf, weil jetzt sehe ich das Ganze quasi flach. Es ist so wie zum Beispiel, wenn ihr eine Tasche näht, dann habt ihr ja zuerst die Stoffe, die flach auf dem Tisch liegen. So könnt ihr euch das quasi vorstellen. Es ist jetzt einfach alles, was quasi dieses Modell umrahmt, liegt hier flach drauf. Und jetzt hier gehe ich hinzufügen, während ich hier auf dieser Ansicht bin.
sage Foto einfügen, nehme jetzt meinen Wichtel und dann kann ich den wunderbar platzieren, so dass der hier auf der Dose Platz hat. Und dann kann ich wieder auf die Normaleinstellung gehen, ne? Das hier ausblenden. Jetzt sehen wir schon das erste Problem, der ist verkehrt rum. Ne? Müssen wir nochmal auf diese Ansicht drauf gehen, den nochmal auswählen und umdrehen. So muss er gucken. Noch ein bisschen kleiner. Wenn ich jetzt wieder zurückgehe, dann seht ihr, ne, dass der hier schön auf der Dose drauf ist, ohne dass er abgeschnitten ist. Ich habe jetzt extra die Textur drunter gelassen, weil ich euch noch was zeigen wollte, nämlich ihr könnt nach wie vor hier sagen, das ist normal. Ihr könnt nachbelichten, farbig nachbelichten, multiplizieren, abdunkeln, aufhellen, negativ multiplizieren. Also da könnt ihr so ein bisschen austesten, wie das für euch am besten aussieht. Je nach Bild kann das eine extrem coole Sache sein. Für gerade so solche Sachen bleibe ich normalerweise beim Mamas hier normal. Und wenn ich jetzt gucken will, wie das Ganze ohne das ganze Gefärbe, was ich da vorhin gemacht habe, aussieht, kann ich es entweder ausblenden oder ich kann die Ebene auch löschen. Geht auch. Ne? So würde das jetzt hier auf der Dose aussehen. Und so könnt ihr das dann von quasi allen Seiten betrachten, wie das aussieht. Jetzt könnt ihr auch noch mehr beeinflussen. Ihr seht ja zum Beispiel, ne, hier oben habe ich einen Lichtkegel, wo Licht drauf kommt. Auch hier drüben ist eher Schatten. Und es ist auch unterschiedlich, ne, wie weit entfernt oder wie nah ich das nehme, wird das Licht auch ein bisschen anders. Und das kommt daher, weil in diesem Raum quasi Lichter stehen. Die seht ihr hier nicht, aber da wären jetzt quasi Lampen, die auf das Objekt drauf leuchten. Und die könnt ihr beeinflussen. Und zwar könnt ihr hier bei den Aktionen, auch bei diesem 3D, Belichtung und Umgebung bearbeiten machen. Und jetzt seht ihr, dass ich hier 4 verschiedene Kegel habe. Standard sind, dass es 3 sind und ihr seht auch, wo die liegen. Das heißt, wird es direkt von unten beleuchtet, wird es von oben beleuchtet, wird es von hier beleuchtet, wird es von hier beleuchtet. Ihr könnt hier auch die Ansicht so ein bisschen ändern, damit ihr seht, wie nah zu meinem Objekt das Ganze ist. Hier auf der Achse, wie hoch das ist. Und wenn ihr dann so das Ganze rotiert, könnt ihr dann eben sagen, ich will zum Beispiel, dass das hier noch ein bisschen weiter von vorne das Ganze beleuchtet. Und was ich auch sagen kann, ich will, dass das hier nicht weiß ist und ich will, dass es heller ist. Ne? Da könnt ihr drauf tippen, könnt ihr definieren, welchen Farbton das Ganze haben soll. Hier macht jetzt eher so was Grünliches, so ein bisschen mehr Sinn. Die Sättigung vom Licht und dann auch die Intensität. Ich hoffe, ihr seht das hier. Je intensiver ich hier das raufnehme, desto heller wird das Ganze. Und auch die Sättigung. Ne? Je mehr Sättigung ich drauf habe, desto grüner leuchtet das Ganze. Da würde ich eher nicht so intensiv gehen und eben Farbton. Ne? Das könnt ihr alles manuell einstellen. Ihr könnt das Licht selber löschen oder ihr könnt es duplizieren, ihr könnt ein Licht hinzufügen. Ne? Alles das könnt ihr hier machen.
sind, glaube ich, maximal 4 Lichter. Mehr könnt ihr nicht. Ne? Wenn ich hier jetzt sage, ich habe schon 4, wenn ich sage Licht hinzufügen, steht hier Obergrenze erreicht. Das heißt, ich kann gar nicht mehr einfügen. Der Hintergrund selber, ne, die Umgebung, könnt ihr auch bestimmen und da per se, also ihr könnt sie einblenden oder ausblenden. Ihr könnt definieren, wie hell der Raum per se ist und dann Studio, Savage, Hörsaal, Stadt, Nachtleben. Es gibt einfach so verschiedene Themen. Ich finde dieses Strand sehr schön oder Sonnenaufgang finde ich auch ganz cool. Industrial, Blackboard, Berg. Ne? Was auch euch am besten gefällt. Ich bleibe jetzt hier mal beim Strand und versuche dann nicht allzu hell zu gehen, damit ich einen besseren Kontrast habe von den Lichtern. So, und wenn ihr das alles so eingestellt habt, wie ihr das wollt, dann könnt ihr sagen, fertig. Und dann sollten sich die Lichter auch so angepasst haben und euer Hintergrund, wie ihr das eben eingestellt habt. Am Anfang habe ich euch gezeigt, dass das Ganze eben auch, dass ihr die Realität mit diesem virtuellen Element verbinden könnt. Und da geht ihr auch auf die Einstellung 3D-Ansicht in AR. Dann wird quasi eure Kamera eingeschaltet. Und bei mir wird es jetzt gerade so ein bisschen schwierig, euch das zu zeigen. Ihr seht es vielleicht so ein bisschen schräg, ne? Ich jetzt sagen kann, also A erkennt, wo eine Fläche ist, er erkennt, in welchem Winkel das steht und dann kann ich das irgendwo draufstellen und davon einfach mit der Printscreen-Funktion ein Foto davon machen und dann hättet ihr eben genau diesen Effekt mit der Vase. Würde das dann so aussehen, ne? Dass die dann einfach auf dem Tisch steht. Das heißt, so könnt ihr eben die beiden Welten miteinander verbinden. Ihr könnt, wie gesagt, auch exportieren, das heißt teilen, als zum Beispiel PNG, JPEG. Ihr könnt es animieren, auch eine ganz coole Sache. Na, hier das GIF zum Beispiel. Jetzt seht ihr, im Moment ist animiertes Drehen. Das heißt, der dreht sich immer wieder relativ schnell, er wird auch immer kleiner und größer und er hat so ein, also es hat so wie einen Stopper dazwischen und das könnt ihr anpassen, Animationsdauer, dann geht es einfach ein bisschen langsamer, ne? Je nachdem, was euch gefällt. Die Zoom-Distanz ist, wie viel dieses Bouncing, dieses kleiner, größer werden ist. Ich finde es cool, wenn es so ein bisschen dabei ist, aber das muss jetzt nicht extrem sein, es soll einem ja nicht übel werden, wenn man dabei zuguckt. Und Easing, das könnt ihr auch rausnehmen, dann dreht der einfach gleichmäßig. Und so könnt ihr das dann exportieren. Das ist das Drehen, aber ihr könnt auch einen Schwingen machen. Dann schwingt er immer wieder von einer Seite auf die andere. Auch da könnt ihr die Animationsdauer, die Zoom-Distanz und das Easing eben einfügen. Ne? Das geht auch. Auch das könnt ihr exportieren. Und wenn ihr das macht, dann habt ihr eben genau sowas dann, was ihr auch verwenden könnt für zum Beispiel eben Social Media oder wo auch immer ihr das gerne verwenden wollt. Und das könnt ihr nicht nur als animiertes GIF verwenden, sondern eben zum Beispiel auch MP4. Beim GIF ist halt das Schöne, der geht in einem Loop. Ne? Also der macht einfach weiter, bis man das wieder schließt. Beim MP4 macht es einfach einmal und dann schließt er. Ne? Da hat er so ein bisschen der Unterschied. Jetzt werdet ihr euch vielleicht noch fragen, ne? Und wenn ich jetzt eine Tasse machen will, ne? Du hast gezeigt, es gibt nur diese Modelle, die hier dabei sind, aber ich hätte ja gerne ein T-Shirt oder eine Tasse. Und da könnt ihr mal auf Google gehen und sagen 3D-Modelle OBG Free. Könnt ihr mal suchen. Und da gibt es eben free.com, 3D.com, da gibt es
Turbo Squid ist auch ein bekannter. Sind so die beiden bekannten. Ich gehe jetzt mal hier auf das Turbo Squid und da auf der Suche sage ich mal T-Shirt. Ihr könnt Modelle natürlich auch selber machen, ne? Also wenn ihr im Grafikbereich seid und mit Blender arbeitet oder Cinema 4D arbeitet, könnt ihr euch eure Modelle selber machen, aber naja, alle anderen könnten sich hier zum Beispiel solche Sachen kaufen. Ihr seht halt einfach, also die Modelle sind nicht ganz billig und ich hatte die Tasse gekauft, die war nur $6, aber die sieht dann halt auch entsprechend aus. Na, aber hier seht ihr jetzt, wenn ihr dann zum Beispiel jetzt dieses T-Shirt nehmt und da ein Design drauf machen würdet, dann habt ihr eben genau diese Falten alle drinne und euer Bild ist dann so, als ob das auf die Fasern gedruckt wäre und reflektiert diese Falten auch. Das ist halt einfach das Schöne. Und eben ihr könnt dann auch verschiedene Farben machen. Und was ich auch immer darauf achten würde, dass ihr die Texturen habt. Ne, das, was ihr vorhin bei der Dose gesehen habt, eben dieses flache, so wie das Element zusammengesetzt ist, dass das mit dabei ist, weil es gibt die ganz billigen, die haben dann quasi wie diese Texturen nicht und das wird dann relativ schwierig. Und hier könnt ihr eben auch einen Filter setzen, am besten eben OBG. Und dann könnt ihr auch mal gucken, was es gibt bei kostenlos. Da habt ihr zum Beispiel hier dieses. Aber naja, sieht dann halt auch nicht so extrem doll aus. Ne? Aber da müsst ihr wirklich selber so ein bisschen suchen, wo ihr was Passendes findet. Bei mir jetzt eben diese Tasse, man sieht sie halt einfach an, dass es relativ billig war, weil das Mesh, das Netz ist hier zu wenig granular und dadurch sehe ich diese einzelnen Kanten. Das würde ich jetzt bei mir nicht für ein Foto, für eine Webseite verwenden. Aber ich wollte es halt einfach mal runterladen, um das auszutesten. Und das sind eben die Sachen, die ihr neu mit Procreate machen könnt. Oder neu, ich sage immer neu, aber wie gesagt, der Release war irgendwie Ende Oktober, Anfang November letzten Jahres. Hat bei mir ein bisschen länger gedauert, um euch das zu zeigen. Aber ich hoffe, ihr kommt damit so ein bisschen besser klar damit. Weil ich weiß von mir selber, ich hatte echt Mühe, als ich das zum ersten Mal angeguckt habe, ohne dass ich irgendwo ein Tutorial geguckt habe. War ein bisschen schwierig herauszufinden, wie das Ganze funktioniert. Aber eben, ich hoffe, das hat euch geholfen. Und mit diesen süßen Tassen bekommt ihr am Sonntag tatsächlich auch gleich noch ein Tutorial. Das war es aber auch schon für heute. Ich hoffe, das Ganze hat euch gefallen und das hilft euch auch. Ich finde es eine coole Sache. Ich finde, es geht in die richtige Richtung. Und ne, wenn man bedenkt, zum Beispiel bei IKEA, das, was ich gehört habe, sind 70 bis 80% der Fotos in den Katalogen sind solche Sachen. Das heißt, die Sachen bestehen oder die gibt es so noch gar nicht, wenn die Fotos gemacht werden. Und da sind ganz, ganz, ganz viele andere Firmen, die das auch so machen. Von dem her ist es was ihr durchaus verwenden könnt, um das in euren Online-Shop reinzustellen. So, das war's. Ich wünsche euch noch einen schönen restlichen Tag und hoffe, ich sehe euch in einem meiner nächsten Videos wieder. Bis bald!